Kostümparty und ich habe mit meinen Friends entschieden, dass wir als Cowboy gehen, und ich habe genau die zwei Utensilien und wir müssen jetzt ein Outfit finden. By the way, das sind Sternenklebern, weil ich habe den fettesten Pickel on Earth, aber mit dem Hut sieht man das sowieso nicht. Ich habe mehrere Options. Okay, das ist Option 1. Ich habe so ein Oberteil passend zu einer Hose, aber es ist auch ein bisschen freizügig. Ich weiß nicht, ob ich mich das traue oder wie geil es aussieht. Ich weiß nicht. Ich hätte noch die Jacke, vielleicht passt die noch dazu. Irgendwie geil, ich sehe aber ein bisschen aus wie so ein Dirigent. Es ist akzeptabel, aber irgendwie ist es mir zu viel Bauch irgendwie, ich weiß nicht. Ich hätte noch das Oberteil, das ist ein bisschen tiefer immerhin, aber ich weiß nicht, it's not giving. So, okay. Ja. Ist es das? Ich weiß es nicht. Ich finde es nicht schlecht. Ich habe jetzt mal den Gürtel genommen und so eine Bluse. Vielleicht brauche ich noch so ein Tüchli. Oh mein Gott, okay. Ich muss schauen, wenn es besser passt. Das ist das Erste. Wie bitte mit der Scheiß, dass es geil aussieht. Das ist überhaupt nicht der Vibe. Probieren wir das Rote. Das ist auch nicht der Vibe. Was ist denn der Vibe? So ist eigentlich fast mehr der Vibe. Das Ding ist jetzt schuhtechnisch halt die gehören meiner Schwester, aber das geht halt fett nicht über die Hose und es passt auch farblich nicht. Dann würde ich einfach meine Fake Doc Martens nehmen. Ich weiss halt, das sieht nicht so geil aus jetzt wie Cowboy-Schuhe, aber ich habe halt keine, okay? Ja, es ist okay, es ist okay. Man checkt, dass ich ein Cowboy bin. Das langt mir eigentlich. Taschentechnisch hätte ich jetzt die gesagt, die ist eigentlich noch easy, oder? Ich brauche gleich noch so ein Gras im Mund. Howdy! Ja, okay, irgendwo hat's Grenzen. Tschüss!